Guten Tag und willkommen beim Wetter. Am Samstag startet der Tag mit Hochnebel. Später wird es überwiegend sonnig, mit ein paar Schleierwolken. Die Tageshöchstwerte erreichen bis zu 17 Grad. Am Sonntag bringt starker Westwind dichte Wolkenfelder im nördlichen Teil. Örtlich fällt leichter Regen. Im Montafon bleibt es trocken. Höchstwerte liegen bei 17 Grad. Am Montag ist es überwiegend bewölkt, abends fällt leichter Regen am Bodensee. Die Temperaturen steigen auf bis zu 18 Grad.